Weit, weit weg von hier, in einer noch unbekannten Welt, lebte einst in vielen grellen Weihnachtslichtern Finn, der Weihnachtswichtel. Hallo, ich bin Finn, der Weihnachtswichtel, und begleite euch dieses Jahr durch den Adventskalender der Playmobil-YouTuber. Zusammen werden wir jeden Tag ein neues Türchen öffnen und das immer mit einer anderen Familie. Heute mit Während ich dem Weihnachtsmann beim Geschichtenerzählen zuhöre, dürft ihr auch in eine weihnachtliche Geschichte eintauchen. Viel Spaß und bis später. Ach, und vergesst nicht, auf den Buchstaben zu achten. Ich liebe Weihnachtsmärkte. Es ist immer so schön farbig und es leuchtet immer alles. Das stimmt. Ich finde Weihnachtsmärkte auch mega schön. Ich gehe jetzt zum abgemachten Treffpunkt. Ja, das ist gut. Treffen wir uns später einfach beim Riesenrad. Ja, bis nachher. So, wir können doch zuerst durch den Markt laufen und dann mal schauen, was es so hat. Ja, ich will zuerst jetzt zu der Laterne. Oh ja. Ja, wir können ja gerade vorne anfangen. Dann sind wir schon beim ersten Stand und dort sind ja auch die Laternen. Ja. Jetzt muss ich schnell laufen. Oh, die Lynn ist auch noch da. Buh! Ah, lass! Jetzt bin ich gerade mega verschrocken. Ist doch lustig. Ja, schon, aber nicht, wenn man selber verschreckt wird. Ich weiss. Also komm jetzt. Ja, warte kurz, ich komme gerade. Also Mami und Papi, wir gehen jetzt. Gut, dann treffen wir uns später beim Migros. Ja, okay. Immer haben die anderen so lang. Eigentlich habe ich keine Lust, zum so lang zu warten. Ja, weißt du, Kiemo, wir waren einfach schon vorher da und sie kommen wahrscheinlich pünktlich. Ja, trotzdem. Schau, da kommen sie schon. Haben sie es auch noch geschafft? Die anderen haben fast angefangen zu streiten wegen uns. Ja, Entschuldigung, ich bin eben zuerst noch verschreckt worden vom Lars. Aber jetzt können wir ja losgehen. Ja, ich freue mich schon. Ja, das wird sicher richtig gemütlich. Ihr macht das sehr gut. Ah, hoi Andrea, ich habe gar nicht gewusst, dass du das machst. Ah, hallo zusammen. Schön fahrt ihr mit den Christkindli-Kutsche. Ihr dürft gerade mitkommen, dann zeige ich euch, wo ihr dürft einsteigen. Also, wir laufen hier einmal um. Wow, die sieht ja richtig schön aus mit diesen vielen Lichtli. Ja, mega. Wow, schau, das Christkind. Yeah. Hallo miteinander, kommt rein, steigt ein. Ich bin parat, um euch eine Weihnachtsgeschichte zu erzählen. Es hat genug Platz für euch alle. Das sieht ja richtig gemütlich aus. Nein, du hattest recht, schau mal. So, sind ihr alle eingestiegen? Ja! Ja! Dann mach ich jetzt zu. Romy und Merlin, sind ihr parat? Ich habe wirklich recht gehabt. Es ist mega gemütlich. Ich erzähle euch heute die Geschichte. Wer hat den Lebkuchen gestibitzt? Ein wunderbarer Geruch steigt am Fuchs in die Nase. Es sind die Lebkuchen, die der Arne auf dem Fenstersims auskühlen lässt. Der Arne lebt im Wald. Er hilft am Samichlaus. Aber schwupp und weg ist ein Lebkuchen. Der Fuchs geniesst das ungewöhnliche Gebäck. Es schmeckt nach Wald, Honig und Glück. Wow, die Laternchen sind so schön. Ja, und sie leuchten. Ja, sie sind wirklich mega schön. Also kommt, wir gehen weiter. Schauen wir doch alles zuerst einmal an und sonst können wir wieder zu etwas zurückgehen. Oh, schau mal, Levin, da hat's Winterjacke. Die weisse da sieht ja mega schön aus. Wow. Ja, die sieht wirklich richtig schön aus. Probier sie doch mal. Das ist langweilig. Ich will weitergehen. Ja, jetzt wartet doch schnell. Ich probiere nur kurz die Jacke. Hallo zusammen. Hallo. Oh, sind ihr gerade am Jacke probieren? Grossvater. Hallo zusammen. Hallo. Ja, ich habe gerade eine wunderschöne Winterjacke entdeckt. Mami, ich will jetzt mit dem Grossi mitgehen. Vielleicht können wir schon zum Samichlaus gehen. Grossi und Grossvater, kommen ihr mit uns zum Samichlaus? Ja, das ist doch gut. Wir kommen sehr gern mit euch mit. Wisst ihr denn schon, wo durch? Ja, sicher. Wir haben mit dem Lars abgemacht, dass wir uns nachher beim Riesenrad treffen. Wollt ihr auch dort hinkommen? Ja, das machen wir, das ist doch gut. Ich probiere die Jacke jetzt mal. Und, was meinst du? Sehr schön, Leonie. Wirklich. Sie passt perfekt. Sie gefällt mir eigentlich schon, aber sie ist auch nicht gerade mega günstig. Ich gehe morgen noch mal schauen und wenn sie dann noch da ist und ich sie immer noch will, dann kaufe ich sie mir. Ja, okay. So, alles aussteigen. Ich hoffe, ihr habt eine schöne Fahrt und eine gute Geschichte gehabt. Ja, sehr. Die Geschichte war auch schön. Ja! Also dann, tschüss zusammen, Tschüss. Schöne Weihnachten. Ja, euch auch frohe Weihnachten. Tschüss, feiert gut. Tschüss zusammen. So, jetzt bin ich auch schon beim Riesenrad. Ah, und die anderen kommen auch schon. Und der Pointy und das Grossi und der Grossvater. Hallo. Ah, perfekt. Jetzt sind wir alle schon da. Dann könnten wir doch jetzt gerade alle miteinander aufs Riesenrad gehen, oder? Oh ja, und mit dem Pointy. Also dann, kommt, steigen wir ein. Gute Fahrt. Dankeschön. Sie dürfen einsteigen. So, können wir auch mal einsteigen? So, ja, komm, Pointy, komm. Yeah. Gute Fahrt. Danke. Dankeschön. Wow, ist das schön. Man sieht den ganzen Meer. Und alle Lichtli. Ja, das ist wirklich wunderschön. Ich habe es so schön gefunden. Ja, ich auch, Lars. Ja, also ich finde das Riesenradfahren immer am schönsten am Weihnachtsmeer. Ich auch, Lenja. Es war mega schön mit euch. Wir gehen dann jetzt mal noch ein bisschen weiter. Tschüss zusammen. Tschüss. Ciao. Tschüss. Ciao zusammen. Macht's gut. Bis gleich. Wow, schaut mal, einen schönen Berg. Hey, es fängt an zu schneien! Ja, wow. Schnee! Es ist wunderschön. Jetzt kann die Weihnacht kommen. Ah, hallo. Hattet ihr auch so viel Spaß wie ich? Und? Habt ihr den versteckten Buchstaben gefunden? Denn am Ende des Kalenders habt ihr ein ganzes Wort, mit welchem ihr ein weihnachtliches Playmobil-Set gewinnen könnt, wenn ihr es auf Instagram schreibt. Den nächsten Buchstaben findet ihr morgen um 10 Uhr auf dem Adventskalenderkanal. Bis dann, tschüss, euer Weihnachtswichtel Finn.